da, ready to fly. Am Anfang nicht so schnell. Fahr wie du willst. Also, ich bin nur Gast. Kannst du den noch? Ach, das noch zu. Ja. Ist das der Fee oder wie der heißt? Ja. Ja, der hat mir da letzte Woche ein paar Mal geschrieben. Ja. Die vorher haben mir besser gefallen. Vor allem von hinten. Ja. Nicht, dass es schlecht aussieht, aber die vorher war irgendwie hat mehr Charakter gehabt. Ja. Die sind glaube von der Technik her besser. Ja? Geben ja selber Zwischengas und alles, musst ja nichts mehr machen, nur noch. Aber, aha. Ich habe gerade am Freitag einen gemacht, aber einen Lenzer. Aha. Eigentlich habe ich für die echt ein Faible, gell? Also, schon eine tolle Sache. Die und die Subaru STI, schon tolle Autos. Ja, von mir aus kann es losgehen. Stau.
Tschüss.